Brennt irgendwas? Vorsicht! Hat's gesehen. Halleluja, Alter, jetzt geht ganz schön schnell nach oben. Das ist View Top. Ich weiß nicht, ob das jetzt der Pfeil hier lang war oder rechts. Free Photo, join the adventure with us. Ja, ist zu fetter Scheiße, das muss ich nicht machen. Oh, Alter, schaffen wir das? Bin ich zu fett? Guck, wie ich ihn überhaupt zugenommen habe. Ah, die Kiste zieht ganz schön. Hast du gesehen, Mann? Ey. Ich sehe mich echt auf dem scheiß Berg, dabei verlieren wir uns den Wasserfall. Ist das denn schon diese mittlere Straße? Also in dem Tempo brauchen wir ja mehr als 40 Minuten. Das fährt der kleine Arsch. Warum? Ja, echt. Was braucht diese Klippe ist gleich Tja, Glück gehabt. Aber Fluss ist ja auch nicht. Mann, ey.
Du musst jetzt genau hier fahren. Wenn ich jetzt nicht so nicht krass. Da will ich auch nicht runterfliegen, da ist halt die Kiste sauber. Da, Waterfall. Das sind so Spiraten. Welches Land for sale? Ja. Schenk ist noch zu teuer. Das ist mein Land. Alter, hast du doch überlegt? Oh. Die Bremsen funktionieren, ja? Die eine, ja. Scheiße. Die eine. Aber das ist doch nicht der Wasserfall, zu dem wir wollten, oder? Zu welchen wollen wir? Ich weiß es nicht. Ich muss gleich mal gucken, ob der das ist. Sonst, Wir sagen einfach, das ist der, zu dem wir wollten. ja. Dass wir das schaffen. Ich glaube, ich gehe zu Fuß. Hey, Macker. Die Bremsen ziehen, ja? Soll ich, ey, ohne Scheiß, man soll ich echt absteigen oder läuft das? Ich will jetzt nicht anhalten. Na stimmt, das wäre auch ziemlich dämlich. Fuck. Ja. So eine schöne Aussicht hier. Hallo, Ronny. Wo immer wir auch hier sind. Zum Teufel. Parking, wir sind am Waterfall. Ist das Sinn oder soll ich absteigen? Uah. Alter, Scheiße. Ja, danke. Hat geklappt, ne? Okay, dann mach ich. Aua! Jetzt bin ich noch einen Tritt verpasst. Scheiß Filmmaus.